Es gibt ein Vergessen alles Daseins. Ein Verstummen unseres Wesens, wo uns ist, als hätten wir nur alles erfunden, als hätten wir nur alles geträumt. Als wäre unser Leben nur ein Traum. Es gibt ein Vergessen, ein Verstummen unseres Daseins, wo uns ist, als hätten wir alles verloren. Eine Nacht unserer Seele, wo alles dunkel ist. Wo kein Licht mehr irgendwoher uns erreichen kann, wo nicht einmal ein faules Holz uns leuchtet, als wären wir in ewiger Dunkelheit angekommen, gefangen, eingesperrt. Ich war nun ruhig geworden. Nun trieb mich nichts mehr auf um Mitternacht. Nun senkt ich mich in meiner eigenen Flamme nicht mehr. Ich sah nun still und einsam vor mich hin. Und schweifte in die Vergangenheit, in die Zukunft mit dem Auge nicht. Nun drängte Fernes und Nahes in meiner Seele sich nicht mehr. Die Menschen, wenn sie mich nicht zwangen, sich zu sehen, sah ich nicht, sonst lag oft wie das ewig leere Fass der Danaiden vor meinem Sinne dies Jahrhundert. Und mit verschwenderischer Liebe goss meine Seele sich aus, die Lücken auszufüllen. Nun sah ich keine Lücke mehr. Nun drückte mich das Lebens Langeweile nicht mehr. Nun sprach ich nimmer zu der Blume. Du bist meine Schwester. Und zu den Quellen, wir sind eines Geschlechts. Ich gab nun treulich wie ein Echo jedem Ding seinen Namen, wie ein Strom an dürren Ufern, wo kein Weidenblatt im Wasser sich spiegelt, lief unverschönert vorüber an mir die Welt.